Zu einer Bürgerdialog-Kundgebung wurden die Burgenländer nach Oberwart eingeladen. Vor dem Rathaus versammelten sich mehrere hundert Leute, um ihren Unmut gegen die Corona-Maßnahmen der Regierung zu zeigen. Mehrere Redner, darunter Dr. med. Konstantin Rösch, Dr. med. Kurt Sternberger, Dr. Jaroslav Belski und Dr. Roman Schießler, sprachen über ihre Standpunkte. Als Stimme der Straße sprach Yasin Schwarz und die Moderation übernahm Natascha Strohmeier. Impfstoffe, Tests und Medikamente müssen für alle Menschen auf der Welt verfügbar, bezahlbar und zugänglich sein. Impfstoffe, Tests und Medikamente müssen für alle Menschen auf der Welt verfügbar. Unsere Großväter und Großmütter haben dieses Land nach dem Krieg wieder aufgebaut und die haben uns das sicher nicht dazu aufgebaut, dass wir bedingt einfach zuschauen, wie unsere Wirtschaft runtergewirtschaftet wird, wie unser soziales Leben zerstört wird. Das dürfen wir alles nicht zulassen. Es war eine friedliche Kundgebung, wo nicht alle einen Mund-Nasenschutz getragen haben, aber auf den Abstand achteten. Das hat uns auch der Polizeisprecher Helmut Marbrand bestätigt. Gestern in Wien war eine große Demonstration von den Corona-Gegnern. Heute in Oberwart haben wir Versammlung. Was da spielt Sie auf? Also es ist jetzt hier in Oberwart vor dem Rathaus eine angemeldete Versammlung, an der, wie man es im Hintergrund sehen kann, ca. 250 Menschen teilnehmen. Ist bis jetzt sehr ruhig verlaufen, von dem gehen wir aus, dass es so bleibt. Wir sind mit der Polizei natürlich vor Ort, um eventuelle Übertretungen festzustellen. Wie ich habe gesehen, Abstände werden ziemlich gehalten. Mund-Nasenschutz ist, werden Sie so zugreifen, wenn wer keinen Mund-Nasenschutz hat? Also das Einschreiten der Polizei ist, wie auch in allen anderen Fällen, natürlich vom Grundsatz der Verhältnismäßigkeit geprägt. Das heißt, es wird auch zuerst versucht, wenn auch die Behörde, nämlich die Gesundheitsbehörde, die dann den Overhead über das gesundheitsbehördliche Geschehen hat, etwas feststellt, dann werden wir natürlich auch einschreiten, aber im Prinzip ist jetzt im Moment kein Grund dafür gegeben. Wissen Sie, wie lange wird das dauern? Die Versammlung ist bis ungefähr 16 Uhr angemeldet. Dann sage ich Dankeschön. Bitte. Alles Gute. Danke. Ruft's lieber kurz ist weg. Fällt mir besser. Ja, mit diesen Worten möchte ich das auch beenden. Ich möchte mich noch einmal bei allen für die Zusammenarbeit bedanken. Es gibt so viele Helfer im Hintergrund, die das alle mit Herzblut machen, ohne einen Cent, investieren ihr eigenes Geld dafür, dass wir Bühnen bekommen, dass wir Veranstaltungen machen können. Da ist so ein guter Spirit da. Und dafür möchte ich mich bedanken und euch dazu animieren, schließt euch an, kommt nach Wien zu den Großdemos, besucht jede Veranstaltung, die ihr könnt, vernetzt euch, informiert andere Bürger, das ist ganz wichtig. Andere Bürger informieren, dass es uns gibt, was wir machen, was wir vertreten, das ist erste Bürgerpflicht. Wir haben auch mit der Veranstalterin Eva Maria Friedl gesprochen. Frau Friedl, Sie haben heute Veranstaltungen organisiert in Oberwart. Was wollt ihr damit bewirken? Wir wollen in erster Linie bewirken, also Menschen bewusst zu machen, dass nicht alles stimmt, was man zum Beispiel in Zeitungen liest, dass es eine irre Diskrepanz gibt zwischen den kolportierten Zeitungsmeldungen und der Realität. Also es ist ja so, dass viele Menschen in der Zeitung lesen und Fernsehen und daher absolut uninformiert sind, was wirklich passiert. Wie wir wissen, werden auch viele Filmbeiträge und andere Beiträge von YouTube zum Beispiel gelöscht worden sind gegen die Corona. Sehen Sie das richtig? Nein, auf keinen Fall, weil warum wir leben eigentlich nur in einem freien Staat oder sollte so sein und da darf es keine Zensur geben, es darf jeder seine Meinung haben. Und wie sind Sie zufrieden mit bis jetzt mit den Veranstaltungen? Ja, ich bin sehr begeistert, weil es sind genauso viele gekommen, mindestens wie ich angemeldet habe, also das war so ungefähr unsere Vorstellung.
überraschend hier, hat mich sehr gefreut. Was ist Ihre Schätzung? Wie viele Leute sind dabei? Ich vermute so um die 600, also wenn ich das so jetzt grob über den Daumen teile, weil ich kann es nicht einzeln sehen. Planen Sie noch solche Veranstaltungen oder war das nur einmalig? Naja, das war jetzt zum ersten Mal, aber nachdem offensichtlich die Politik nicht einrenken will in das, was die Menschen gerne hätten, wird es wahrscheinlich noch weitere Veranstaltungen geben. Gleich mit zwei Worthülsen beginnen. Impfbefürworter oder Impfgegner. Das sind eigentlich zwei Worthülsen, wo man Emotionen schaffen möchte. Und diese Emotionen dienen dazu, dass man das ganze Thema verwäscht. Weil in der Wissenschaft haben eigentlich Emotionen nichts verloren. Und wie ist das jetzt beim Thema Impfen gemeint? Wir alle sind mit dem Thema Impfen aufgewachsen und man hat uns immer erzählt, na schaut, die großen Errungenschaften, die und die Krankheiten gingen zurück, das und das wurde in der Menschengeschichte aufgelöst. Das stimmt bei der oberflächlichen Betrachtung. Wenn man sich das aber genauer ansieht, dann fällt einem auf, dass zum Beispiel die meisten Erkrankungen verschwunden sind durch die flächendeckende Einführung von Kühlschränken, durch die flächendeckende Einführung von Trinkwasserleitungen. Und häufig kamen die Impfungen erst viele, viele Jahre später. Und wenn man dann versucht, auf diese Zusammenhänge hinzuweisen, aufzuzeigen, dann wird man sofort verfolgt und es erinnert mehr an eine Hexenjagd als an eine wissenschaftliche Diskussion. Und ich glaube, uns eint alle eines. Alles, was der Menschheit dient, sollte umgesetzt werden. Ich glaube, niemand hier ist dagegen. Aber das ist genau die Frage beim Thema Impfungen, ob es der Menschheit dient. Wir haben hier die Polizei. Die Polizisten leben in einem eigenen Mikrokosmos, so wie jeder von uns. Es gibt hier wahrscheinlich Leute, die arbeiten in einer Bank. Habt ihr, weil ihr in der Bank arbeitet, das ganze Geldsystem verstanden? Nein. Haben die Polizisten alles von wie Gesetze entstehen, wie Gesetze gemacht werden, verstanden? Nein. Jeder von uns erfüllt einen kleinen Bereich. Und genau so ist es bei uns Ärzten. Und häufig geben wir dann nur Ego-Kommentare hinzu, nach dem Motto, ja, Impfen ist gut, Impfen ist gut. Und die Wahrheit ist häufig woanders. Und wieso kann ich das so offen zu euch sagen? Weil ich selber so ein Idiot war. Ich habe die Ausbildung für Mund-Kiefer-Gesichtschirurgie gemacht und habe vom Thema Impfen überhaupt keine Ahnung gehabt. Und habe immer dieses Thema einfach so salopp weitergegeben, was ich vom medizinischen Mainstream hörte. Ja, Impfen ist gut, das ist schon super. Und dabei fiel mir nicht auf, dass ich mich selber, wie ich zum Medizinstudieren angefangen habe, nicht mehr impfen habe lassen. Meine Mutter, die hat mich durchgeimpft, nicht weil sie das böse meinte, sondern weil sie überzeugt war, sie tut was Gutes. Und was hatte ich? Ich hatte Allergien. Und dann, wie ich mit dem Studium fertig war und selber mein Leben führen musste, ging ich nicht mehr impfen. Und was ist heute? 20 Jahre, keine Impfung, keine Allergien. Und das ist ein Einzelschicksal und mir ist schon bewusst, dass man aus einem Einzelschicksal keine Wissenschaft machen soll. Aber genau das, was euch jetzt bewegt hat, mein Einzelschicksal, genau solche Emotionen werden laufend in den Medien gebracht, nur für Impfen. Und das muss aufhören. Wir müssen wieder die Daten analysieren, offenlegen und auf Augenhöhe miteinander umgehen. Auch die Phantome haben sich die Zeit genommen, um nach Oberwart zu kommen. Stumm, aber mit großen Tafeln haben sie ihren Unmut gezeigt. Gleichzeitig aber keine Symptome aufweisen.
Zwischen den Rednern spielte der Steirer Hubert Scheer mit seiner Ziehharmonika ein bisschen zum Aufwärmen. Ja, bist du deppert, das werden immer mehr, Herr! Am Anfang habe ich schon das Begrüßungsstück gespielt, wo wir alle gesungen haben, sagst du, nein, das ist, nein, das ist steirisch. Ich komme aus der Steiermark, gell? Ja, genau. So, am Anfang haben wir gespielt, rund im Burgenland, eines meiner Lieblingslieder. Und die Steirer und die Burgenländer sind ja eigentlich sowieso auch eine Familie, weil wir sind auch eine Menschheitsfamilie. Und wir lassen uns nicht mehr teilen! Nicht mehr teilen! Nein! So, und jetzt möchte ich, wo sind die Steirer alle da? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ja, bist du deppert! Wisst was, liebe Steirer, jetzt singen wir den Burgenländern 6 Leibeln, das ist der steirische Brauch, oder? Also, ihr alle in Fissmal durch! Ja, komm her mit deinen Leifeln her, komm auf und da zu mir, ja, sagst du da unten stehen, servus, wie heißt du? Der Fritzl, ein Applaus für den Fritzl! Wir singen mal jetzt der steirische Frau. Oh, la, oh, an die ist der Schwanz und Grau. Oh, la, oh, vielleicht, das ist heute der steirische Frau. Oh, la, oh, ja, bitte. Oh, la, oh, la, oh, la, ja, bitte. Oh, la, und das ist der steirische Frau. Jo, halt, Sommer, alle da. Oh, Radio. Ja, mein Gott, da sind wir wohl froh. Oh, Radio. Was für ein ausdrücklicher Wunsch. Das ist der steirische Frau. Oh, Radio. Ja, fix. Juhu. Oh, Radio. Ja, fix. Juhu. Jo, das ist der steirische Brauch. So, aber jetzt geben wir Gas. Jo, sind wir der Druck, der Verkeil, der Verkeil. Oh, Lario. Jo, das wird mein Bauch, weißt du, so schau. Oh, Lario. Das ist der steirische Brauch. Oh, Lario. Hey! Oh, Lario. Hollario, jo, das ist der steirische Pracht. Applaus! Immer zur Hammer, jetzt noch ganz viele Tanzen gesehen. Wunderbar! Bitte. Wir haben Sie auf die mehrere Demonstrationen und solche Veranstaltungen gesehen. Warum sind Sie da? Du meinst, Sie, Entschuldigung, Sie. Warum ich heute da in Oberbad bin? Ja. Genau aus demselben Grund wie seit März auf den ganzen Veranstaltungen. Und warum sind Sie auf die alle Veranstaltungen? Was wollen Sie damit bewirken? Weil ich ab März hinterfragt, recherchiert, was eigentlich die Aufgabe von Medien wären. Ja? Und ich einfach für mich die Gewissheit bekommen habe, was hinter den Ganzen steckt. Nämlich eine weltweite Idee einer Weltdiktatur. Das ist meine persönliche Wahrheit und das kann ich für meine Kinder, für die möglichen Enkelkinder, für die Leute, meine Freunde und für mich selber nicht akzeptieren. Und deswegen gehe ich friedlich, wirklich friedlich, ja, und versuche einfach mit der Musik und so einfach die Leute ein bisschen aus dem Angstzustand herauszuholen, weil es ist schöner oder man ist besser drauf, wenn man in einem höheren Zustand ist, was der Fröhlichkeit, dann kannst du besser hinschauen als wie in Angst. Und das ist eigentlich meine Aufgabe, warum ich auf die Bühne stehe. Aber auch schon 2 selber organisiert, wie in der Neustadt Eisenstadt. Und ich muss wirklich eines sagen, in Österreich, ich war auch in Berlin draußen und die Polizisten hier in Österreich,
Bravo, bravo, bravo. Die machen ihren Job, weißt du, uns zu schützen und unsere Grundrechte auch einhalten zu können. Bravo an die Polizisten, Dankeschön. Apropos Musik haben Sie erwähnt, die kennt Sie schon Ewigkeit, ich weiß, dass Sie Ziehharmonika spielen. Okay, und da sind Sie Musiker. Wie geht es Ihnen in diese Zeiten, wo Sie keine Mehreinnahme haben? Na schau her, ganz kurz zusammenfassen, wir können dann 3-4 Stunden noch drüber reden, aber das bringt nichts. Das ganze Jahr war eigentlich ausgebucht als Musiker, 7 Hochzeiten, ich glaube 6 sind Geburtstagsfeiern, im März war das, ja, oder Feuerwehrfesteln 3-4, oder ist ja wurscht jetzt was, ja, und das wurde veranschlagt, alles abgesagt, ja, und so geht es mir. Aber ich bin ja in Pension und nebenbei natürlich noch selbstständiger Musiker, auch so gemeldet, Finanzamt und so, damit es alles eine Richtigkeit hat. Ja. Und ja, ich komme über die Runden. Haben Sie Unterstützung von der Regierung bekommen? Also es war sehr schwierig. Es war sehr schwierig, dass ich von der Wirtschaftskammer wie soll man sagen, ja, was bekommen habe. Aber es war schwierig, das zu bekommen. Aber es ist natürlich, ich habe da 25.000 bis 30.000 Euro Umsatz gemacht im Jahr. Ja, das weiß auch das Finanzamt, aber ich habe 6 Jahre rückwirkend Finanzprüfung gehabt. Und die haben gesagt, Herr Scher, es ist alles in Ordnung, wie Sie das machen. Ja? So, aber wurscht, das ist alles weg. Alles ist weg. Und jetzt, da kommen 2021 Herbst oder so. Aber ich möchte auch hier etwas sagen. Ich möchte mich bedanken und auch etwas zurückgeben an die Wirten. Die Wirten sind der Wahnsinn, was die Wirten jetzt durchmachen. Und wir haben so viel gewonnen aus den Wirten, Frühschoppen, Hochzeiten. Ich habe sehr viele Freunde. Also jeder Wirt, der was jetzt aufmacht, ich will da niemanden anspornen, dass er, wenn er nicht aufmacht, trotzdem aufmacht, so wie in Linz. Ja? Wenn jemand so etwas macht, ja, kann er mich als Musiker einladen. Ich koste nichts, ich möchte einfach so 1 Stunde, 1,5 Stunden beitragen, jetzt für diese Wirten ein Dankeschön, wenn das jemand möchte, gerne. Und was möchten Sie zur Regierung sagen? Ohne Worte. Ohne Worte, das fühlt jeder. Jeder fühlt, dass da irgendwas nicht stimmt. Weil er auch nicht aufgeweckt ist, ja. Aber jeder fühlt das. Schau die Kinder an da drüben, die spülen da oder was, weißt du, verstehst du, wo sind wir denn hinkommen? Also wenn das nicht jeder jetzt kapiert, entschuldige, ich will niemandem sagen, dass er deppert ist oder so, aber bitte, das Gefühl, was jeder in sich natürlich hat, etwas nicht. Recherchiert, hinterfragt. Es gibt im Internet, so wie euch auch, ja, ihr seid ja im Internet dann präsent oder so, bitte hinterfragt's, und dann geht's mit auf die Straße. Nur um dabei zu sein, noch mehr Informationen zu bekommen. Nicht jetzt dagegen. Für Freiheit, Frieden und Souveränität. Und da gehört eigentlich keine Partei mehr dazu, bei wirklicher Souveränität. So, mehr habe ich nicht zu sagen jetzt, gell? Okay? Perfekt.